Die Wahrheit von uns allen, beschützt mit Bomben und Basalim, so ist aber doch kein Garten. Eine Welt mit Gebeten und Gesetzen, mit Folter und mit Hetzen, das ist sein Zuhause, es braucht Gold und Macht, ist nie zufrieden. Das gehört uns allen und hat die Welt betrieben. Im Weltenall, das will es auch, versteckt es viel. Was du siehst, ist nur Sport und Spiele. Das ist deines Glückes schon zu viel. Vergangenheit, Gegenwart und Zukunft, das ist sein Spiel. Kein Verstecken, kein Ergeben für Säuglingen im Kreis. Kinder sehen es genau, Belobt und Belogen sehen sie den Regenbogen. Müssen sich bemühen und beugen, denn sie sind die stillen Zeugen. Feitsche braucht es nicht, um dies zu lehren, nur kleine Stiche hier und da ins Herz, ins Fleisch, ins Glück. Verrat ist nun das göttliche Gelübd, der Perverse kommt das heilige Kleid, das ist der Geist, der stets verneint. Doch verschlingt es auch die, die es pflegen, fänd es doch keinen Unterschied im Nehmen. Es ist im Freund, es ist im Feind, es sitzt in Wort und Sinn, rafft Mensch und Tier dahin. Es täuscht mit List in jedem Atemzug, passt sich an in Wort und Klang, hört jede Zahl und das Gesetz. Es ist das Kleinste und das Größte, verhüllt zeigt es seine ganze Blöße. Es nimmt den blauen Himmel dir, macht ihn silbern. Und dann Brau, dann dein Wasser, Korn und liebstes Teil. Die Liebe ist nun endgültig. End zwei. Du bist dein Feind, im Geist ist es in ihr vereint. Das ist der Geist, der stets verneint. Stets verneint. Vielen Dank.